Lustige Hirsch, versteht der Waldemut, das ist doch ein Hit, so eine Eisenbahn mit. Lustige Hirsch, versteht der Waldemut, das ist doch ein Hit, so eine Eisenbahn mit. Stieg schon ab, so eine Fläche, Graben auf ihn, so eine Fläche, Graben auf ihn, aber die ganze Liebe, was ist denn mit dem Waldemut, das ist great. Stieg schon ab, so eine Fläche, Graben auf ihn, so eine Fläche, Graben auf ihn, was ist denn mit dem Waldemut, das ist great. Alle Billette vorweisen, bitte. Hey, seht ihr, den Aufspringer werden fahren. Was heißt denn da aufspringen? Ihr steht auf das Vögel.
Herzlichen Dank, dass ihr das Video angeschaut habt und bis zum Schluss dranbleiben sind. Wir wünschen euch allen einen ganz schönen guten Morgen, Mittag, Abend, Nacht, wenn auch immer ihr das Video angeschaut habt. Und wünsche somit noch ein wunderschönes Jubiläumsjahr hier auf unserem Kanal. Auf Wiedersehen miteinander.